Zwei lustige Seeleute. Der am Tisch, das ist der Fritz. Munter und voll Mutterwitz. Eins nur wird ihm schwer. Latein. Dieses, meint er, müsst nicht sein. Da guckt Hans herein und lacht. Schnell die Bücher zugemacht. Glaube mir und merk dir das. Nur auf Reisen lernt man was. Sowas leuchtet ein und Fritz ist gleich draußen wie der Blitz. Das ist just, was mir gefällt. Eine Reise um die Welt. Schon nach wenigen Stunden sahen sie den blauen Ozean. Hans macht ein verdutztes Gesicht. Wasser? Daran dacht er nicht. Fritz, ich glaub, das Ding wird dumm. Aber gar nicht, Hans. Warum? Haben wir nur erst ein Boot. Macht das Meer uns keine Not. Und sieh da, am stillen Strand. Liegt ein solches schon im Sand. Also findet, wenn man reist, auch das Nötige sich meist. Herrlich ist es auf dem Meer. Wiegt es sonst uns hin und her. Herrlicher, wenn man geschwind vorwärts kommt mit gutem Wind. Hans schwenkt fröhlich seinen Hut. Fritz am Steuer fasst sich Mut. Denn das Wasser, das bleibt wahr, bringt der Schifffahrt auch Gefahr. Doch man hat auch manch Pläsier. Erstens mal das Möwentier. Zweitens, wenn sich flink und forsch aus den Wellen schnellt ein Dorsch. Andern Tags? Ich bin so frei. Setzte sich ein Papagei. Fritz aufs Ruder. Kapitän, ich bin müde, wie Sie sehen. Ist der Weg noch weit? Oh, nein. So groß kann die Welt nicht sein. Wenn ich recht berichtet bin, kommen wir allmählich hin. Fahrt nur mit und spart den Flug. Arbeit gibt's an Bord genug. Arbeit? Fragte Paul. Erlaubt, Herr, was ist das überhaupt? Viele Meilen fuhren so. Alle drei vergnügt und froh. Paul doch morgens schrie. Steh mal. Hört ihr? Kikiriki? Richtig, aus den Wellen bald. Tauchten Wipfel, wuchs ein Wald. Land. Und noch bei Tagesschein. Lief man in den Hafen ein. Alles Volk stand schon am Strand. Fritz rief durch die hohle Hand. Hey. Ahoi. Wo sind wir? Was? Dunenland? Wo liegt denn das? Gänserich der Große war König hier schon manches Jahr. Glücklich war sein Volk und er. Eins nur, doch das kommt nachher. Unser Paar, wie sich's gebührt, wurde bei Hofe eingeführt. Herr von Fritz, Herr von Hans, Herr von Hahn, Fräulein Gans. Dann war große Tafel. Fritz toastete mit Geist und Witz. Majestät, mit Würde froh, trank das Wasser wie Bordeaux. Plötzlich gellt's zum Saal hinein. Herr, der Oger brach hier ein. Gänse fraß er, zwei und drei. Enten und ein Hahn dabei. Wie? Rief König Gänserich. Unhold, ich verfluche dich. Schon dein Anblick bringt mir Not. Langgeschwänzt und feuerrot. Langgeschwänzt und feuerrot? Fragte Fritz. Dann hat's nicht Not. Dieses kann ein Fuchs nur sein. Und die Füchse fängt man ein. Hi, da fing ein Hobeln an. Besser konnt's kein Zimmermann. Und ein Hämmern ging nun los. Gänserich denkt. Was wird das bloß? Herr von Hahn sagt vornehm. Wie? Das ist Unsinn, Kikeriki. Und es wackelt Fräulein Gans. Sehr bedächtigt mit dem Schwanz. Als es aber fertig war, schwiegen alle, ganz und gar. Stolz auf Rädern stand er, nein. Schöner konnt kein Käfig sein. König Gänserich besah sich das Ding von fern und nah.
schwieg und sagte lächelnd dann: Kehrt ein Oger sich auch dran? Majestät, rief Fritz, vorher ist ein Käfig immer leer. Aber nachher, früher nie, sieht man erst, wozu und wie. Noch am selben Abend fuhr man hinaus und fand die Spur des verhassten Räubers bald auf dem Weg zum nächsten Wald. Und nun stellten in der Nacht sie die Falle mit Bedacht, kletterten dann schlau mit Hast auf des nächsten Baumes Ast. Doch vorher schrieb rund und nett Fritz mit Kreide auf ein Brett: Dieses Haus voll Gänschen ist, sowas nennt man Bubenlist. Still war's rings und ganz allein saßen sie im Mondschein, sprachen nur im Flüsterton: Hörst du was? Und kommt er schon? Und nun schlich der Oger an, langsam, zögernd dann und wann, stand und horchte. Nicht ein Ton, alles still, sie schlafen schon. Liebe kleine Unschuld du, stör ich deine süße Ruh, noch so spät zur Nacht vergib, denn ich hab dich gar so lieb. Damit sprang er zu und, klapp, fiel die Fallentür herab. Also straft sich immer noch Bosheit, oder meistens doch. Als die Fallensteller sahen, welchen Fang sie da getan, sangen sie ganz unverhohlen: Fuchs, du hast die Gans gestohlen. Da geriet der Fuchs in Wut: Schämt euch, Buben, bis aufs Blut. Dies Benehmen, unerhört, ist es, was mich tief empört. Recht, rief Fritz, ganz wohl, es ist Bildung, was man stets vermisst. Doch vor allem sprecht euch aus, wie gefällt euch euer Haus? Und nun holten groß und klein im Triumph den Räuber ein. 20 Gänse zogen ihn unter Siegesmelodien. Majestät erstaunt und froh rief teils ei und auch teils oh. Fritz und Hans, der Tugendlohn, aber wurden Reichsbaron. Auch die Universität ehrte sie, wie das so geht. Und das Volk, wo es sie sah, schrie aus tiefster Brust: Hurra! Fritz, zum Kanzler bald erwählt, wurd von Heimweh doch gequält. Wollt erst mal nach Hause gehen und die Eltern wiedersehen. Ja, sprach König Gänserich, diesen Wunsch versteh ich, aber nehmt nicht euer Boot. Gibt es, seid ihr beide tot. Eisenbahn, Töff-Töff, Motor, so was kommt bei uns nicht vor. Jedes Volk hat seine Art, wir sind für die Luftschifffahrt. Und der König winkte zwei kräftige Gänse gleich herbei. Diese beiden, gut und schnell, bringen euch an Ort und Stell. Und so stiegen Fritz und Hans, jeder kühn auf seine Gans. König Gänserich rief adieu, und dann flog man in die Höhe. Viele Tage reisten so durch die Luft sie frei und froh, bis ihr liebes Heimatland sich zu ihren Füßen fand. Ach, wie war ihr Herz nun leicht, als ihr Dörfchen sie erreicht. Als sie alles ganz und gar wiederfanden, wie es war. Weg und Baum und Haus und Heck, alles war am alten Fleck. Vor der Türe selbst die Katz saß auf dem gewohnten Platz. Alles, alles stand und lag ganz noch wie am letzten Tag. Und die Mutter am Starkett rief und klatschte Fritz zu Bett.